5, 4, 3, 2, 1, go! Jo Leute, und heute beschäftigen wir uns mit YouTube. Ja, jeder kennt es, außer die keinen PC haben oder kein Netzwerk. Nun ja, also wir werden gleich damit anfangen. Ihr seht gerade mein Logo und bis gleich. So Leute, mir ist leider gerade eine Kacke unterlaufen, also es wird kurz noch diesen Scheißhaufen zum Sinn geben und ja, bis gleich. Ach ja, bevor ich es vergesse, das Video ist erst ab 12 freigegeben. Das ist mir von YouTube so vorgeschrieben. Und ja, bye bye. Also, hier könnt ihr YouTube drücken, dann kommt ihr wieder zur Startseite. Ich bin's gerade, ich zeige mal vor. Hier, Video. So, bin ich wieder auf der Startseite. Hier ist eine Werbung. Hier, Video von wem? Hier seht ihr Abonnenten. Hier viele andere.